the same mistakes that you did. I will not let myself cause my heart so much misery. And I will not break the way you did. You felt so hard. And I've learned the hard way to never let it get that far. Because of you, I never strayed too far from the sidewalk. Because of you, I love to play on the safe side so I don't get hurt. Henning, was gibt's da noch zu sagen? Ich hasse diese Nummer. Ich finde die grausam schrecklich. Aber ich würde jedes Kelly Clarkson-Album kaufen, wenn das so klingen würde wie das, was ihr da gerade gemacht habt. Dankeschön. Danke. Erstmal danke, dass ihr den Song extra für Henning gesungen habt. Er hat sich sehr drauf gefreut. Und ich finde, das ist eine sehr, sehr schwierig zu singende Nummer. Und finde es wirklich unfassbar, wie selbstverständlich ihr euch da auf die Bühne stellt und so, ja, wir singen das jetzt hier mal. Ne? Und das in geil. Ja? Krass, mit welchem Selbstverständnis ihr das macht. Hut ab. Chapeau. Danke. Dankeschön. Lena, du wirkst richtig stolz. Ja, ich bin auch echt richtig stolz. Dass ihr das auf die Hände geschrieben habt, das wusste ich auch nicht. Und das ist für mich ein Zeichen dafür, dass wir zusammengehören und das freut mich so. Und ich wusste am Anfang, als ich gesagt habe, Laura und Laurin, oh Gott, und dann ihr zwei gegeneinander. Und da war noch das Denken, oh, Battle zusammen, wir müssen gegeneinander antreten. Und jetzt hat sich dazu entwickelt, dass wir zusammen singen und ihr habt den tollsten Auftritt hingelegt, den ihr nur machen könnt. Es war so, so wahnsinnig. Luisa, du hast ganz, ganz toll gesungen. Keinen einzigen Patzer. Und ich war so stolz. Dankeschön. Und Laura, du hast einfach mit deiner klaren Engelsstimme hier wieder alle völlig weggepustet. Und es war echt schön zu sehen. Dankeschön.
Und bei dir, Laurin, muss ich sagen, ich bin immer und immer und immer und immer mehr Fan von dir geworden, weil du einfach mit so viel Herzblut und so viel Gefühl singst und so sehr bei der Musik bist. Egal, was du machst, es ist so krass. Und ich weiß es nicht.